Die unterschiedlichen Situationen, denen Menschen im Leben begegnen, wie Zeiten des Glücks und der Not, sind nichts Neues und wurden bereits von Generationen über Generationen seit Anbeginn der Zeit erlebt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 137. Ähnliche Situationen wie ihre sind vor ihnen vorübergegangen. Daher sollte eine Person in einer bestimmten Situation niemals glauben, etwas Ungewöhnliches und damit Ungerechtes zu erleben, da viele Menschen vor ihr dasselbe oder ein ähnliches Problem hatten. Diese Tatsache wird sie ermutigen, in schwierigen Zeiten Geduld zu üben. Geduld bedeutet, sich nicht über Worte oder Taten zu beschweren und fest im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu bleiben und zu glauben, dass er nur das Beste für einen wählt, auch wenn dies für einen nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 137. Ähnliche Situationen wie ihre sind vor ihnen vorübergegangen. Dies zeigt auch, dass die Prüfung des Lebens in dieser Welt zu allen Zeiten dieselbe war. Sie besteht darin, ob man die Segnungen, die einem gewährt wurden, richtig nutzt, um in beiden Welten inneren Frieden und Erfolg zu erlangen. Kapitel 67 Al-Mulk, Vers 2. Er, der den Tod und das Leben erschaffen hat, um euch zu prüfen, wer von euch in der Tat besser ist. Wer diese Prüfung besteht, erlangt inneren Frieden, indem er einen ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand erlangt, alles und jeden in seinem Leben richtig einordnet und sich gleichzeitig angemessen auf seine Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorbereitet. Daher muss man die islamischen Lehren um des eigenen Wohls willen annehmen und danach handeln, auch wenn sie den eigenen Wünschen widersprechen. Man muss sich wie ein weiser Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes annimmt und befolgt, im Wissen, dass er das Beste für einen ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. So wie dieser weise Patient eine gute geistige und körperliche Gesundheit erlangt, so wird es auch demjenigen gelingen, der die islamischen Lehren annimmt und danach handelt. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben ermöglichen. Und wir werden ihnen ihren Lohn im Jenseits ganz gewiss entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Denn nur Allah, der Erhabene, besitzt das nötige Wissen, um einen Menschen zu einem ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand zu führen und alles und jeden in seinem Leben richtig einzuordnen. Das Wissen der Gesellschaft über den geistigen und körperlichen Zustand des Menschen wird trotz aller Forschung niemals ausreichen, um dieses Ziel zu erreichen. Denn es kann nicht alle Probleme lösen, denen ein Mensch im Leben begegnen kann, und sein Rat kann nicht dazu beitragen, alle Arten von geistigem und körperlichem Stress zu vermeiden. Auch kann er nicht dazu beitragen, alles und jeden in seinem Leben richtig einzuordnen, da Wissen, Erfahrung, Weitsicht und Vorurteile begrenzt sind. Nur Allah, der Erhabene, besitzt dieses Wissen und hat es der Menschheit in Form des heiligen Korans und der Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm geschenkt. Diese Wahrheit wird deutlich, wenn man diejenigen betrachtet, die ihnen gemäß den islamischen Lehren gewährten Segnungen nutzen und diejenigen, die dies nicht tun. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 137. So geht umher auf der Erde und seht, wie das Ende derer war, die leugneten. Obwohl Patienten die wissenschaftlichen Grundlagen der verskriebenen Medikamente meist nicht verstehen und deshalb blind ihrem Arzt vertrauen, lädt Allah, der Erhabene, die Menschen ein, über die Lehren des Islam nachzudenken, um deren positive Wirkung auf ihr Leben zu erkennen. Er erwartet nicht, dass die Menschen den Lehren des Islam blind vertrauen, sondern möchte, dass sie ihre Wahrhaftigkeit anhand klarer Beweise erkennen. Dies erfordert jedoch eine unvoreingenommene und offene Haltung gegenüber den Lehren des Islam. Kapitel 12 Jusuf, Vers 108. Sprich, dies ist mein Weg. Ich lade mit Einsicht zu Allah ein, ich und diejenigen, die mir folgen. Darüber hinaus kontrolliert Allah, der Erhabene, allein die spirituellen Herzen der Menschen, die Wohnstätte des Seelenfriedens. Er allein entscheidet, wer ihn erlangt und wer nicht.
Kapitel 53 An-Naim, Vers 43. Und dass er es ist, der einen zum Lachen und Weinen bringt. Und es ist klar, dass Allah, der Erhabene, nur denen Seelenfrieden schenkt, die die Segnungen, die er ihnen gewährt hat, richtig nutzen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 137. So geht umher auf der Erde und seht, wie das Ende derer war, die leugneten. Dies zeigt auch, wie wichtig es ist, eine egozentrische Haltung zu vermeiden, bei der man immer nur an das eigene Leben und insbesondere an die eigenen Probleme denkt. Wer sich so verhält, versäumt es, die Lehren aus der allgemeinen Geschichte, seiner eigenen persönlichen Geschichte und der Situation seiner Mitmenschen zu ziehen. Aus diesen Dingen zu lernen, ist eine der wirksamsten Möglichkeiten, sein Verhalten zu verbessern, eine Wiederholung der Geschichte zu vermeiden und inneren Frieden zu erlangen. Wer beispielsweise beobachtet, wie die Reichen und Berühmten die ihnen gewährten Segnungen missbrauchen und dadurch trotz des Genusses dieser Welt unter Stress, psychischen Störungen, Drogensucht und Selbstmordgedanken leiden, wird dem Beobachter zeigen, dass er nicht in ihre Fußstapfen treten und die ihnen gewährten Segnungen missbrauchen sollte. Er wird davon überzeugt sein, dass innerer Frieden nicht im Besitz vieler weltlicher Dinge liegt. Oder wenn man einen Kranken beobachtet, sollte dies ihn ermutigen, für seine eigene Gesundheit dankbar zu sein und sie richtig zu nutzen, bevor er sie ebenfalls verliert. Daher ermutigt der Islam Muslime, gläubige Menschen zu werden, anstatt Menschen zu sein, die so sehr in ihre eigenen Angelegenheiten vertieft sind, dass sie nichts anderem mehr Aufmerksamkeit schenken. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 137. So geht umher auf der Erde und seht, wie das Ende derer war, die leugneten. Wer eine aufmerksame Haltung einnimmt und aus der Geschichte und den Menschen um ihn herum lernt, wird verstehen, dass der einzige Weg, inneren Frieden und Erfolg in beiden Welten zu erlangen, darin besteht, die ihm gewährten Segnungen richtig zu nutzen, wie es in der islamischen Lehre dargelegt ist. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 138. Dieser Koran ist eine klare Aussage an alle Menschen und eine Anleitung und Anweisung für diejenigen, die sich Allahs bewusst sind. Im Gegensatz zu vielen anderen Religionen und Lebensweisen ist der Islam eine Religion und Lebensweise für alle Menschen ohne Ausnahme. Dies unterstreicht die Bedeutung der Gleichheit im Islam. Der Islam beurteilt den Status der Menschen anhand eines einzigen Kriteriums: wie sehr sie Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorchen. Dies beinhaltet, die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise zu nutzen, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Kapitel 49 Al-Hujurat, Vers 13. Wahrlich, der Edelste von euch ist in den Augen Allahs der Rechtschaffenste von euch. Alle anderen Maßstäbe zur Beurteilung des Status von Menschen wie Geschlecht, ethnische Zugehörigkeit und soziale Schicht sind wertlos und müssen von Muslimen ignoriert werden, da sie sonst Rassismus und Uneinigkeit innerhalb der muslimischen Nation hervorrufen. Es ist wichtig zu beachten, dass die Absichten einer Person vor anderen verborgen sind und sie daher andere nicht aufgrund äußerer Handlungen als besser beurteilen kann. Daher sollten sie sich mit Aussagen über den Status anderer oder sich selbst zurückhalten, da Allah, der Erhabene, allein die Absichten, Worte und Taten aller Menschen kennt. Kapitel 53 An-Naim, Vers 32. Behauptet also nicht, ihr wärt rein, er weiß am besten, wer ihn fürchtet. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 138. Dieser Koran ist eine klare Aussage an alle Menschen. Da der heilige Koran sich mit der Natur des Menschen befasst, sind seine Lehren auf alle Menschen anwendbar, unabhängig von ihrem Wohnort, Geschlecht, Alter, sozialen Hintergrund oder der Zeit, in der sie leben. Erst wenn sich Natur und Wesen des Menschen ändern, wird der heilige Koran für ihn nicht mehr relevant sein. Da dies jedoch nicht möglich ist, da die Natur des Menschen zeitlos ist, sind es auch die Lehren des heiligen Koran und folglich die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Gefühle wie Zorn, Gier, Hass, Liebe und Neid sind beispielsweise zeitlos, da die Menschen sie seit Anbeginn der Zeit kennen und bis ans Ende der Zeit kennen werden. Diese Fähigkeit, die zeitlose Natur des Menschen zu besprechen, ist an sich ein Wunder des heiligen Koran, mit dem keine andere Religion oder Lebensweise mithalten kann.
Doch so wie eine Straßenkarte einen Menschen nur zu seinem gewünschten Ziel führt, kann der heilige Koran nur denjenigen Orientierung bieten, der praktisch danach handelt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 138. Und eine Anleitung und Anweisung. Daher führt das Rezitieren des heiligen Korans in einer Sprache, die man nicht versteht, nicht zur rechten Rechtleitung. Man muss sich ernsthaft bemühen, seine Lehren zu verstehen und umzusetzen, um die richtige Rechtleitung zu erhalten und in jeder Situation inneren Frieden zu finden, indem man die empfangenen Segnungen richtig nutzt. Doch wie Vers 138 zeigt, werden nur diejenigen, die Allah, den Erhabenen, und die Folgen des Ungehorsams fürchten, die Lehren des Islam in die Praxis umsetzen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 138. Und eine Führung und Anweisung für diejenigen, die sich Allahs bewusst sind. Man kann die Furcht vor Allah, dem Erhabenen, und die Furcht vor den Konsequenzen des eigenen Handelns entwickeln, indem man die klaren Beweise und Belege der islamischen Lehren studiert, die das Schicksal derer erörtern, die ihm gehorchen und derer, die es nicht tun. Darüber hinaus stärkt dieses Studium den Glauben an die Einheit Allahs, des Erhabenen, seine allumfassende Kontrolle über das Universum und die Unvermeidlichkeit der eigenen Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts. Und wie bereits erwähnt, wird dies auch erreicht, wenn man die Lebensentscheidungen anderer beobachtet und ob diese ihnen zu innerem Frieden in dieser Welt führen. Wenn man beobachtet, wie andere die ihnen gewährten Segnungen missbrauchen, wird deutlich, wie dies zu einem unausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand führt und wie es dazu führt, dass sie alles und jeden in ihrem Leben vernachlässigen. Infolgedessen leiden diese Menschen unter psychischen Störungen wie Depressionen, Drogenabhängigkeit und Selbstmordtendenzen, selbst wenn sie weltlichen Luxus genießen. Wenn man hingegen diejenigen beobachtet, die die ihnen gewährten Segnungen richtig nutzen, erkennt man, wie sie dadurch geistig und körperlich ausgeglichen werden und alles und jeden im Leben richtig einordnen und sich gleichzeitig angemessen auf ihre Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorbereiten. Wer jedoch sein Bewusstsein für Allah, den Erhabenen, nicht stärkt und sich den Konsequenzen seines Handelns nicht stellt, setzt die islamischen Lehren nicht um und missbraucht stattdessen die ihnen gewährten Segnungen, selbst wenn er verbal behauptet, an Allah, den Erhabenen, zu glauben. Dadurch wird er weder inneren Frieden erlangen, noch in der Welt die Überlegenheit gegenüber den Feinden des Islam erlangen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 139. Also werdet nicht schwach und seid nicht traurig, und ihr werdet überlegen sein, wenn ihr wahre Gläubige seid. Voraussetzung für Überlegenheit und Erfolg in beiden Welten ist die Annahme des wahren Glaubens. Wie bereits erwähnt, geht es dabei darum, die empfangenen Segnungen gemäß dem heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, richtig zu nutzen und geht daher weit über das bloße Bekenntnis zum Islam hinaus. Wenn Muslime heute keine Überlegenheit besitzen, bedeutet das, dass sie keine wahren Gläubigen sind. Daher muss jeder Muslim prüfen, ob er sein verbales Glaubensbekenntnis zum Islam auch durch Taten untermauert und gegebenenfalls sein Verhalten korrigieren, wenn er in beiden Welten Frieden und Überlegenheit erlangen möchte. Allah, der Erhabene, tröstet und beruhigt dann die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, nach ihrer offensichtlichen Niederlage in der Schlacht von Uhud. Kapitel 3 Eli Imran, Verse 139 bis 140. So werdet nicht schwach und seid nicht traurig, und ihr werdet die Oberhand gewinnen, wenn ihr Gläubige seid. Sollte euch eine Wunde treffen, so hat die anderen schon eine ähnliche Wunde getroffen. Als die Schlacht von Uhud begann, besiegten die Gefährten, Allahs Wohlgefallen auf ihnen, die nicht-muslimische Armee schnell, was diese zum Rückzug zwang. Doch einige Bogenschützen, denen der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen auf ihm, befahl, auf einem kleinen Berg namens Jabal al-Ruma gegenüber dem Berg Uhud zu bleiben, ungeachtet des Ausgangs der Schlacht, da sie glaubten, die Schlacht sei vorbei und der Befehl nicht länger gültig. Als sie vom Jabal al-Ruma hinabstiegen, um die Kriegsbeute einzusammeln, wurde die Nachhut der muslimischen Armee freigelegt. Die nicht-muslimische Armee sammelte sich daraufhin und griff die Muslime von beiden Seiten an. Dies führte zum Märtyrertod vieler Gefährten, Allahs Wohlgefallen auf ihnen. Dies wurde in Imam Ibn Kathīrs Das Leben des Propheten, Band 3, Seiten 29-30 erörtert.
Wie die Hauptverse und die Ereignisse in der Schlacht von Uhud zeigen, erfordert wahrer Glaube an Allah, den Erhabenen, dass man ihm stets treu bleibt. Dazu gehört, die empfangenen Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen. Jede Abweichung davon verhindert, inneren Frieden und Überlegenheit zu erlangen. Allah, der Erhabene, tröstete die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, nach ihrer scheinbaren Niederlage in der Schlacht von Uhud, indem er sie daran erinnerte, wie er ihnen in der Schlacht von Badr den Sieg gewährt hatte, als sie seinem Gehorsam treu blieben. Dies zeigt, wie wichtig es ist, sich stets an die unzähligen Segnungen Allahs, des Erhabenen, zu erinnern, die man besitzt, besonders in schwierigen Zeiten. Dies ist eine hervorragende Möglichkeit, geduldig zu bleiben, da es einen ermutigt, die eigene Situation positiv zu betrachten. Das bedeutet, sich auf die unzähligen weltlichen Segnungen zu konzentrieren, die man noch besitzt, anstatt sich auf die verlorenen weltlichen Segnungen zu konzentrieren. Dies wird einen zu Geduld und Dankbarkeit ermutigen. Dankbarkeit in der Absicht bedeutet, nur zu handeln, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Dankbarkeit in der Rede bedeutet, Gutes zu sagen oder zu schweigen. Und Dankbarkeit in den Taten bedeutet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Darüber hinaus bedeutet Geduld, sich nicht über seine Worte oder Taten zu beschweren und fest im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu verharren und zu glauben, dass er nur das Beste für sie wählt, auch wenn dies für sie nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Wer sich in jeder Situation richtig verhält, wird die ständige Unterstützung und Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, genießen, was wiederum zu innerem Frieden in beiden Welten führt. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 7500 empfohlen. Allah, der Erhabene, stellt dann eine wichtige Tatsache fest, die Teil der Prüfung des Lebens in dieser Welt ist. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 140. Und in diesen Tagen mit unterschiedlichen Bedingungen wechseln wir uns unter den Menschen ab, damit Allah diejenigen erkennen lässt, die glauben. Ein Aspekt der Prüfung des Lebens in dieser Welt ist, ob man sein mündliches Glaubensbekenntnis in guten wie in schlechten Zeiten in die Tat umsetzt. In guten Zeiten muss man Dankbarkeit zeigen, in schlechten Zeiten Geduld. Wer in verschiedenen Situationen fest im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verharrt, beweist seinen Glauben an Allah, den Erhabenen. Wer hingegen den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, aufgibt, sobald seine Wünsche widerlegt werden, beweist, dass er nur sich selbst anbetet, auch wenn er das Gegenteil behauptet. Kapitel 25 Al-Furqan, Vers 43. Haben Sie den gesehen, der seine eigenen Wünsche zu seinem Gott macht? Und Kapitel 22 Al-Hay, Vers 11. Und unter den Menschen gibt es manche, die Allah am Rande der Verzweiflung dienen. Wenn ihn etwas Gutes berührt, wird er dadurch beruhigt, doch wenn ihn eine Prüfung trifft, wendet er sich ab. Er hat diese Welt und das Jenseits verloren. Das ist der offensichtliche Verlust. In guten Zeiten missbraucht diese Person ihre Segnungen, anstatt Allah, dem Erhabenen, Dankbarkeit zu zeigen und sie gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen. Und in schwierigen Zeiten beschwert sie sich, anstatt Geduld zu üben, verbal und körperlich über Allah, den Erhabenen, und weigert sich, ihm zu gehorchen. Diesen Heuchler entlarvt Allah, der Erhabene, durch die unterschiedlichen Situationen, denen sie ausgesetzt ist. Man muss dieses Verhalten daher vermeiden und stattdessen Allah, dem Erhabenen, in jeder Situation standhaft gehorchen. In guten Zeiten muss man Dankbarkeit zeigen, indem man die Segnungen nutzt, die einem gemäß den islamischen Lehren richtig zuteil wurden. Und in schwierigen Zeiten muss man geduldig bleiben, indem man es vermeidet, sich in Wort und Tat zu beschweren, und stattdessen Allah, dem Erhabenen, weiterhin gehorcht, im Wissen, dass er nur das Beste für einen wählt, auch wenn dies für einen nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht.
Im Kampf wählt Allah, der Erhabene, bestimmte Menschen aus, um sie durch das Martyrium zu ehren, damit sie zu Vorbildern für andere werden, die in ihre Fußstapfen treten. Dies bedeutet, sich im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu bemühen, selbst wenn es das eigene Leben kostet. Gleichzeitig entlarvt er die Übeltäter, die diejenigen töten, die Allah, dem Erhabenen, gehorchen, und garantiert so ihre Bestrafung in beiden Welten. Kapitel 3, Eli Imran, Vers 140. Wir wechseln uns unter den Menschen ab, damit Allah diejenigen erkennbar macht, die glauben, und aus euch Märtyrer zu sich nimmt. Und Allah mag die Ungerechten nicht. Darüber hinaus zählen zu den in diesem Vers erwähnten Übeltätern auch jene, die ihr mündliches Glaubensbekenntnis zum Islam nicht in die Tat umsetzen, wenn ihren Wünschen widersprochen wird. Mit den Übeltätern könnten sich auch die Heuchler befassen, die in der Schlacht von Uhud den Kampf aufgaben. Als der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen auf ihm, Medina verließ, um sich dem Feind bei Uhud zu stellen, erklärte sich der Anführer der Heuchler, Abdullah bin Ubay, zunächst bereit, mit seinem Volk an der Schlacht teilzunehmen. Als sie sich Uhud näherten, zog sich Abdullah bin Ubay mit seinen 300 Mann zurück. So standen der muslimischen Armee nur noch 700 Mann gegen eine 3000 Mann starke nicht-muslimische Armee. Er nutzte die Tatsache, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen auf ihm, seinem Vorschlag in Medina zu kämpfen nicht gefolgt war, als Vorwand, um sich mit seinen Kumpanen zurückzuziehen. Eine armselige Ausrede für jemanden, der behauptete, Muslim zu sein, jemanden, der dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen auf ihm, jederzeit gehorchen muss. Außerdem hätte er, wenn er sich dem Plan widersetzt hätte, in Medina bleiben können. Stattdessen begleitete er die Armee bis nach Uhud und ließ die muslimische Armee im Stich, während der Feind sie beobachten konnte, um die Entschlossenheit der Muslime zu schwächen und die der nicht-muslimischen Armee zu stärken. Dies wurde in Imam Ibn Kathīrs Leben des Propheten, Band 3, Seiten 16-17 und in Imam Safi ur-Rahmans Der versiegelte Nektar, Seiten 250 bis 251 erörtert. Ein Aspekt der Heuchelei liegt darin, andere und ihre guten Projekte, wie den Bau einer Moschee, verbal zu unterstützen, aber sobald es an der Zeit ist, sich an dem Projekt zu beteiligen, wie z.B. durch Spenden zu verschwinden. Ähnlich verhält es sich mit Menschen, die in guten Zeiten sind, die sie verbal unterstützen und andere an ihre Loyalität erinnern. Doch sobald die Menschen in Schwierigkeiten geraten, bieten diese Heuchler ihnen weder emotionale noch physische Unterstützung. Stattdessen kritisieren sie sie. Dies war die Haltung der Heuchler zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 62. Wie aber, wenn sie wegen ihrer Taten ein Unglück trifft und sie dann zu dir kommen und bei Allah schwören, wir wollten nur Gutes tun und uns vertragen. Daher ist es für Muslime unerlässlich, ihr mündliches Glaubensbekenntnis durch die Erfüllung der Rechte Allahs und der Menschen zu untermauern. Wer dies versäumt, wird feststellen, dass sein mündliches Glaubensbekenntnis in den Augen Allahs wenig Bedeutung hat. Denn Glaube ist wie eine Pflanze, die durch Gehorsam genährt werden muss, um zu gedeihen. So wie eine Pflanze, die keine Nahrung, wie beispielsweise Sonnenlicht erhält, nicht gedeiht und sogar sterben kann, so wird auch der Glaube eines Menschen, der ihn nicht durch Gehorsam nährt, nicht gedeihen und ist in ernster Gefahr zu sterben. Dies ist der größte Verlust. Kapitel 61 As-Saf, Verse 2-3. Ihr Gläubigen, warum sagt ihr, was ihr nicht tut? Es ist in den Augen Allahs äußerst verabscheuungswürdig, Dinge zu sagen, die ihr nicht tut. Allah, der Erhabene, reinigt die Muslime auch spirituell durch Schwierigkeiten. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 141. Und damit Allah die Gläubigen durch Prüfungen läutere. Diese spirituelle Reinigung beinhaltet die Tilgung kleinerer Sünden durch die Schwierigkeiten, denen man ausgesetzt ist. Tatsächlich hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Imam Bukhari, Adab al-Murad Nummer 492 darauf hingewiesen, dass ein Muslim keinerlei physische Schwierigkeiten erleiden muss, egal wie groß diese sind, wie etwa ein Dornstich, oder emotionale Schwierigkeiten wie etwa Stress, ohne dass Allah, der Erhabene, seine Sünden deswegen tilgt. Doch um diese Belohnung zu erhalten, muss man vom Beginn einer Schwierigkeit bis zum Ende seines Lebens Geduld zeigen.
Darauf wird in einem Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 1870 hingewiesen. Sich mit der Zeit mit dem Schicksal abzufinden, ist keine Geduld, sondern lediglich Akzeptanz, die selbst der ungeduldigste Mensch erfährt. Wer in beiden Welten Belohnung erlangen möchte, muss vom Beginn einer Schwierigkeit bis zum Tod standhaft im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verharren. Man muss sich stets vor Augen halten, dass es weitaus besser ist, Schwierigkeiten zu bewältigen, die die kleinen Sünden auslöschen, als am Tag des jüngsten Gerichts für die kleinen Sünden zur Rechenschaft gezogen zu werden. Wenn man den Schwierigkeiten aufrichtige Reue hinzufügt, werden die kleinen und großen Sünden getilgt. Aufrichtige Reue bedeutet, sich schuldig zu fühlen und Allah, den Erhabenen, und alle, denen Unrecht widerfahren ist, um Vergebung zu bitten, solange dies nicht zu weiteren Schwierigkeiten führt. Man muss aufrichtig versprechen, die gleiche oder ähnliche Sünde nicht erneut zu begehen und alle verletzten Rechte gegenüber Allah, dem Erhabenen, und den Menschen wiedergutzumachen. Kapitel 3, Eli Imran, Vers 141. Und dass Allah die Gläubigen durch Prüfungen läutere und die Ungläubigen vernichte. Doch wie dieser Vers andeutet, verhält sich jemand, der diese Weisheit hinter der Bewältigung von Schwierigkeiten nicht beachtet, wie jemand, der nicht an die Belohnung für das Durchstehen von Schwierigkeiten glaubt und zeigt infolgedessen Ungeduld, indem er Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist. Seine Ungeduld wird ihn dazu verleiten, die ihm gewährten Segnungen zu missbrauchen, was ihn daran hindert, geistig und körperlich ausgeglichen zu werden, alles und jeden in seinem Leben zu vernachlässigen und ihn daran hindert, sich angemessen auf seine Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten. Daher wird seine Ungeduld ihn in beiden Welten zu Stress, Schwierigkeiten und Ärger führen. Allah, der Erhabene, erinnert die Muslime dann daran, dass es echten Gehorsam und Kampf erfordert, das Paradies zu verdienen. Kapitel 3, Eli Imran, Vers 142. Oder glaubt ihr, ihr werdet das Paradies betreten, ohne dass Allah diejenigen unter euch, die auf seinem Weg kämpfen, und diejenigen, die standhaft sind, bekannt gemacht hat? So wie ein Mensch keinen weltlichen Erfolg, wie zum Beispiel eine Karriere als Arzt, erreichen kann, so kann er auch keinen Seelenfrieden in dieser Welt oder das Paradies im Jenseits ohne ernsthafte Anstrengung und Opferbereitschaft erlangen. Diese Anstrengung und Opferbereitschaft beinhaltet die Kontrolle der eigenen Wünsche, um im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, festzubleiben, indem man die gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt. Daher wird man in beiden Welten Seelenfrieden und Erfolg erlangen, je nach seinen Bemühungen. Wer sich nur minimal bemüht, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, sollte nicht viel dafür erwarten. Kapitel 47, Muhammad, Vers 7. Ihr Gläubigen, wenn ihr Allah unterstützt, wird er euch unterstützen und eure Füße fest auf den Boden stellen. Kapitel 3, Eli Imran, Verse 140 bis 142. Sollte euch eine Wunde treffen, so hat sie die Menschen bereits getroffen. Und in diesen Tagen wechseln wir die Menschen ab, damit Allah diejenigen, die glauben, erkennbar mache und sich unter euch Märtyrer nehme. Und Allah liebt die Frevler nicht. Und damit Allah die Gläubigen läutere und die Ungläubigen vernichte. Oder meint ihr etwa, ihr werdet das Paradies betreten, bevor Allah diejenigen unter euch, die auf seinem Weg kämpfen und die Standhaften, noch nicht erkennbar gemacht hat? Während der Schlacht von Uhud verließen einige muslimische Bogenschützen trotz verbotener Befehle ihre Stellungen und deckten so die Nachhut der muslimischen Armee auf. Die nicht-muslimische Armee sammelte sich daraufhin und griff die Muslime von beiden Seiten an. Dies führte zum Märtyrertod vieler Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, und ihre Körper wurden von den Nicht-Muslimen verstümmelt. Dies wird in Imam Ibn Kathīrs Leben des Propheten, Band 3, Seiten 29-30 beschrieben. Es ist klar, dass der Hauptgrund für die hohen Verluste der Muslime die Fehleinschätzung der Bogenschützen war. Sie missachteten unabsichtlich den Gehorsam gegenüber dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, da sie glaubten, der Krieg sei vorbei und sein Befehl gelte nicht mehr. Dieses Ereignis zeigt, dass Muslime Erfolg haben werden, solange sie dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, aufrichtig gehorchen. Missachten sie ihn jedoch, wird ihnen diese Unterstützung entzogen. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 80. Wer dem Gesandten gehorcht, hat Allah wahrhaftig gehorcht.
Und Kapitel 3 Eli Imran, Vers 31. Spricht der Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm: Wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Und Allah ist allverzeihend und barmherzig. Und Kapitel 24 An-Nur, Vers 63. Benutzt euren Ruf nach dem Gesandten nicht als einen Ruf untereinander. Allah kennt diejenigen unter euch, die sich im Schutz anderer verstecken. Hütet euch also vor jenen, die von seinem Befehl abweichen, sonst trifft sie Unglück oder schmerzhafte Strafe. Darüber hinaus ist es üblich, dass die heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, manchmal die Oberhand über ihre Feinde gewinnen und manchmal ihre Feinde die Oberhand gewinnen, obwohl der endgültige Sieg immer den heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, zugesprochen wird. Der Grund für diesen Wechsel der Umstände besteht darin, die wahren Gläubigen von den Heuchlern und Opportunisten zu trennen, die sich stets der erfolgreichen Gruppe anschließen, um weltliche Vorteile zu erlangen. Hätten die heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, stets gewonnen, wären die Heuchler und Opportunisten unauslöschlich unter den aufrichtigen Gläubigen. Würden die heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, stets verlieren, würde dies ihre Mission behindern. Ein weiterer Grund für diesen Wechsel von Sieg und Niederlage ist, den Gläubigen Geduld und Dankbarkeit zu vermitteln. Verlieren sie ständig, werden sie zwar geduldig, finden aber nur schwer Dankbarkeit. Gewinnen sie ständig, werden sie zwar dankbar sein, aber es fällt ihnen schwer, echte Geduld zu entwickeln. Der Wechsel der Situationen ermöglicht es ihnen, sowohl Geduld als auch Dankbarkeit zu entwickeln. Zwei Aspekte, die für den Erfolg in beiden Welten unerlässlich sind. Dankbarkeit in der Absicht bedeutet, nur zu handeln, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Dankbarkeit in der Rede bedeutet, Gutes zu sagen oder zu schweigen. Und Dankbarkeit in den Taten bedeutet, die empfangenen Segnungen auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Geduld bedeutet außerdem, sich nicht über Worte oder Taten zu beschweren und Allah, dem Erhabenen, treu zu gehorchen und zu glauben, dass er nur das Beste für einen wählt, auch wenn dies für einen selbst nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 143. Und du hast dir sicherlich den Tod, das Martyrium, gewünscht, bevor du ihm begegnet bist. Und du hast ihn jetzt vor dir gesehen, während du zugesehen hast. Als die nicht-muslimische Armee sich Uhud näherte, hatte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen auf ihm, einen Traum, der ihm nahelegte, die muslimische Armee solle in Medina bleiben und den Feind in der Stadt bekämpfen. Der Anführer der Heuchler, Abdullah bin Ubay, stimmte diesem Plan zu, da er der Armee nicht gegenübertreten wollte. Doch die jungen Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, die die Schlacht von Badr nicht miterlebt hatten, drängten ihn, weiter zu marschieren und der nicht-muslimischen Armee in Uhud gegenüberzutreten, was er schließlich auch tat. Nachdem der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen auf ihm, seine Kampfrüstung angelegt hatte, erkannten die jungen Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, ihren Fehler und rieten dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen auf ihm, zu seinem ursprünglichen Vorschlag zurückzukehren und der nicht-muslimischen Armee in Medina gegenüberzutreten. Doch der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, erwiderte, es sei für einen heiligen Propheten, Friede sei auf ihm, nicht angemessen, seine Kampfrüstung abzulegen, ohne den Feinden Allahs des Erhabenen gegenüberzutreten. Dies wird in Imam Ibn Kathīrs Leben des Propheten Band 3 Seite 14 erörtert. Der Hauptvers warnt davor, sich Schwierigkeiten aus Liebe zu den damit verbundenen unzähligen Belohnungen zu wünschen, da man in Schwierigkeiten möglicherweise nicht standhaft bleibt. Stattdessen sollte man dem Rat des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, folgen und stets um Erleichterung und Sicherheit bitten und sich diese wünschen. Sollte man jedoch auf Schwierigkeiten stoßen, muss man im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, festhalten. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 2966 empfohlen. Darüber hinaus änderte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm,
seine Entscheidung vor der Schlacht von Uhud nicht, obwohl sein Traum darauf hindeutete, dass er lieber in Medina bleiben würde, da er allen Anführern bis ans Ende der Zeit ein gutes Beispiel geben wollte. Ein guter Anführer verhält sich nicht unsicher, indem er seine Befehle ohne triftigen Grund ändert, beispielsweise aufgrund neuer Informationen über den Feind. Ein solches Verhalten würde nur dazu führen, dass die Soldaten das Vertrauen in ihren Anführer verlieren, was in Kriegszeiten äußerst gefährlich ist. Deshalb blieb der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, seinem Befehl, nach Uhud auszumarschieren, treu. Generell sollte man eine starke Lebenseinstellung haben, indem man an seinen rechtmäßigen weltlichen und religiösen Entscheidungen festhält und nur aufgrund von Beweisen und Wissen den Kurs ändert. Wer eine unsichere Haltung einnimmt, wird sich nie vollständig zu einer Entscheidung bekennen und dadurch einige der Vorteile verlieren, die er durch volles Engagement und Hingabe zu seiner Entscheidung hätte erlangen können. Darüber hinaus wird diese Person ständig in die Vergangenheit blicken, obwohl sie die Geschichte nicht ändern kann. Dies wird sie daran hindern, nach vorne zu blicken und ihre Chancen und ihre aktuelle Situation zu nutzen. Der folgende Vers ist mit zwei berühmten Ereignissen der islamischen Geschichte verbunden. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 144. Muhammad ist nichts weiter als ein Gesandter. Vor ihm sind bereits Gesandte gestorben. Würdet ihr umkehren, wenn er sterben oder getötet werden würde? Wer umkehrt, schadet Allah nicht, doch Allah belohnt die Dankbaren. Als einige muslimische Bogenschützen während der Schlacht von Uhud ihre Stellungen verließen, sammelte sich die nicht-muslimische Armee und griff die Muslime von beiden Seiten an. Verwirrung und Chaos wuchsen, als Stimmen laut wurden, die behaupteten, der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, sei gemartert worden. Dies ließ einige Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, die Hoffnung verlieren, da ihre Kraft und Inspiration angeblich gemartert worden waren. Doch ein Gefährte, Anas bin Nadr, möge Allah mit ihm zufrieden sein, erklärte, dass selbst wenn der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, gemartert worden sei, Allah, der Erhabene, ewig lebt und nicht sterben kann. Sie sollten daher weiter für das kämpfen, wofür der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, stand. Anas bin Nadr, möge Allah mit ihm zufrieden sein, kämpfte weiter, bis er gemartert wurde. Dies wurde in Imam ibn Kathrs, das Leben des Propheten, Band 3, Seiten 29 bis 31, erörtert. Auch Ali ibn Abu Talib, möge Allah mit ihm zufrieden sein, glaubte, dass es ohne den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, keinen Grund zum Leben gäbe. Er zerbrach daher die Scheide seines Schwertes und kämpfte weiter, bis er den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm sah. Er beschützte ihn weiterhin, bis sie sich zurückzogen. Dies wird in Imam Muhammad as-Salabis Ali ibn Abi Talib, Band 1, Seiten 163 bis 164 erläutert. Auch wenn der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, heute nicht mehr physisch unter den Muslimen weilt, müssen diese weiterhin für das eintreten, wofür er stand, indem sie wahre Botschafter des Islam werden. Der beste Weg, dies zu erreichen, besteht darin, die Lehren des heiligen Korans und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu lernen und danach zu handeln, um den wahren islamischen Charakter anzunehmen und nach außen zu zeigen. Dies wird andere Muslime und Nichtmuslime ermutigen, den Islam kennenzulernen, wenn sie das gute Verhalten der Muslime und den ihnen gewährten Seelenfrieden beobachten. Wer es jedoch versäumt, die islamischen Lehren zu lernen und danach zu handeln, wird negative Eigenschaften wie Neid, Stolz und Gier annehmen. Sein schlechter Charakter wird andere Muslime und Nichtmuslime vom Islam abhalten. Da die korrekte Vertretung des Islam die Pflicht aller Muslime ist, wird jeder in beiden Welten zur Verantwortung gezogen. Schließlich garantiert die Erfüllung der Pflicht als Botschafter des Islam die Vereinigung mit dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm im Jenseits. Wer jedoch weiterhin Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist und die ihm gewährten Segnungen missbraucht, wird sich nicht mit dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, vereinen, da er ihm in dieser Welt nicht praktisch folgte. Es ist allgemein bekannt, dass sich zwei Menschen, die einen anderen Weg als andere einschlagen,
am Ende ihrer Reise nicht vereinen werden. Man muss bedenken, dass selbst die früheren Nationen behaupteten, ihre heiligen Propheten, Friede sei auf ihnen, zu lieben und zu respektieren, dennoch im Jenseits nicht mit ihnen vereinen werden, da sie ihnen in dieser Welt nicht praktisch folgten. Das zweite Ereignis, mit dem Vers 144 in Verbindung steht, ist der Tod des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Nach seinem Tod verfielen die Menschen in Medina in große Angst und Verwirrung. Aufgrund ihrer tiefen Trauer reagierte jeder anders auf den Tod des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Umar ibn Khattab, möge Allah mit ihm zufrieden sein, weigerte sich zunächst es zu glauben und behauptete, der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, sei gegangen, um Allah den Erhabenen zu besuchen und werde zurückkehren. Genau wie der heilige Prophet Musa, Friede sei auf ihm, eine Verabredung mit Allah dem Erhabenen hatte und deshalb sein Volk für 40 Tage verließ. Als Abu Bakr Siddiq, möge Allah mit ihm zufrieden sein, ankam, wandte er sich an die Menschen in der Moschee des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Er rezitierte Kapitel 3, Ali Imran, Vers 144. Muhammad ist nichts weiter als ein Gesandter. Vor ihm sind bereits Gesandte gestorben. Würdet ihr umkehren, wenn er sterben oder getötet werden würde? Wer umkehrt, schadet Allah nicht, doch Allah belohnt die Dankbaren. Und dann sagte er Folgendes: Allah, der Erhabene, gab dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, das Leben und ließ ihn am Leben, bis er die Religion Allahs des Erhabenen etabliert, die Befehle Allahs des Erhabenen deutlich gemacht, seine Botschaft verkündet und für seine Sache gekämpft hatte. Danach nahm ihn Allah, der Erhabene, zu sich und ließ euch auf dem Weg zurück. Und niemand wird verloren gehen, außer nach deutlichen Zeichen und Schmerz. Diejenigen, deren Herr Allah, der Erhabene ist, sollten wissen, dass Allah, der Erhabene, lebt und niemals sterben wird. Und diejenigen, die den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, verehrten, sollten wissen, dass er gestorben ist. Fürchtet Allah, den Erhabenen, Leute. Haltet an eurer Religion fest und vertraut auf euren Herrn. Die Religion Allahs des Erhabenen ist etabliert. Das Wort Allahs des Erhabenen ist vollständig. Allah, der Erhabene, wird denen helfen, die ihn unterstützen und seine Religion verehren. Das Buch Allahs des Erhabenen ist unter uns. Es ist beides das Licht und die Heilung. Durch sie leitete Allah, der Erhabene, den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, weiter. Darin steht, was Allah, der Erhabene, für erlaubt und was für verboten hält. Es wird uns egal sein, wer aus der Schöpfung uns angreift. Wir werden energisch gegen unsere Gegner kämpfen, so wie wir an der Seite des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, gekämpft haben. Dies wird in Imam ibn Kathīrs Das Leben des Propheten, Band 4, Seiten 348 bis 349 erörtert. Nachdem Abu Bakr, Allahs Wohlgefallen auf ihm, zu den Menschen gesprochen hatte, akzeptierten alle die Wahrheit. Umar, Allahs Wohlgefallen auf ihm, wurde schwindelig, er fiel zu Boden und akzeptierte schließlich, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen auf ihm, tatsächlich gestorben war. Dies wurde in Imam ibn Kathīrs Leben des Propheten, Band 4, Seiten 348 bis 349 und in Imam Muhammad as-Salabis Umar ibn al-Khattab, Sein Leben und seine Zeit, Band 1, Seiten 139 bis 141 erörtert. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 144. Und wer auf seinen Versen umkehrt, wird Allah niemals schaden, doch Allah belohnt die Dankbaren. Abu Bakr, möge Allah mit ihm zufrieden sein, erläuterte Vers 144, indem er die Menschen daran erinnerte, dass ihr aufrichtiger Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, ununterbrochen gilt und erst mit ihrem Tod endet. Ein Muslim muss sich stets bewusst sein, dass er durch die Annahme und Verwirklichung seines Glaubens an den Islam nur sich selbst einen Gefallen tut. Er tut Allah, dem Erhabenen, keinen Gefallen, da sich sein unendlicher Status nicht ändert, unabhängig davon, ob die Menschen ihn annehmen oder ablehnen. Ein Muslim nützt nur sich selbst, da die Annahme und das Handeln nach den islamischen Lehren ihm inneren Frieden bringt. Dies wird erreicht, indem man die Segnungen, die einem gemäß den islamischen Lehren gewährt wurden, richtig nutzt.
Dies führt zu einem ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand und ermöglicht es, alles und jeden in seinem Leben richtig einzuordnen und sich gleichzeitig angemessen auf die Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten. Wie Vers 144 zeigt man auf diese Weise Dankbarkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, und erlangt dadurch inneren Frieden in beiden Welten. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben ermöglichen, und wir werden ihnen ihren Lohn im Jenseits ganz gewiss entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Und Kapitel 3 Eli Imran, Vers 144. Und wer auf seinen Fersen umkehrt, wird Allah niemals schaden, doch Allah belohnt die Dankbaren. Wer seinen Glauben an den Islam nicht annimmt oder verwirklicht, missbraucht die ihm gewährten Segnungen. Dies verhindert, dass er geistig und körperlich ausgeglichen wird, alles und jeden in seinem Leben vernachlässigt und sich nicht angemessen auf seine Verantwortung am jüngsten Tag vorbereitet. Dies verhindert, dass er inneren Frieden findet. Daher muss man die islamischen Lehren um seiner selbst willen annehmen und danach handeln, auch wenn sie den eigenen Wünschen widersprechen. Man muss sich wie ein weiser Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes befolgt, im Wissen, dass er das Beste für einen ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. So wie dieser weise Patient geistige und körperliche Gesundheit erlangt, so wird auch derjenige, der die islamischen Lehren annimmt und danach handelt, dies tun. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 144. Und wer auf seinen Fersen umkehrt, wird Allah niemals schaden, doch Allah belohnt die Dankbaren. Wie bereits erwähnt, bedeutet Dankbarkeit in der Absicht, nur zu handeln, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Dankbarkeit in der Rede bedeutet, Gutes zu sagen oder zu schweigen. Und Dankbarkeit in den Taten bedeutet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm dargelegt. Wer alle Aspekte der Dankbarkeit berücksichtigt, wird in beiden Welten mehr Belohnung, Segen und Seelenfrieden erfahren. Kapitel 14 Ibrahim, Vers 7. Wenn du dankbar bist, werde ich deine Gunst sicherlich steigern. Allah, der Erhabene, ermutigte die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, ihre Feinde zum Schutz des Islam zu bekämpfen, indem er sie an die Unvermeidlichkeit des Todes erinnerte und daran, dass dieser durch das eigene Verhalten weder verändert noch vermieden werden kann. Daher ist es sinnlos, sich dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu entziehen, da dies weder das eigene Leben noch den eigenen Lebensunterhalt in dieser Welt verlängert. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 145. Und es ist nicht möglich, dass jemand stirbt, außer mit der Erlaubnis Allahs und aufgrund eines festgelegten Beschlusses. Da der Zeitpunkt des Todes unbekannt und festgelegt ist, muss man im Allgemeinen die gewährte Zeit nutzen, bevor sie abläuft. Kapitel 63 Al-Munafiqun, Verse 10-11. Und gebt von dem aus, womit wir euch versorgt haben, bevor einer von euch stirbt und sagt: Mein Herr, würdest du mir doch einen kurzen Aufschub gewähren, dann würde ich Almosen geben und zu den Rechtschaffenen gehören. Doch Allah wird niemandem Aufschub gewähren, wenn seine Zeit gekommen ist. Und Allah weiß, was ihr tut. Der größte Verlierer ist derjenige, der die ihm gewährten Segnungen missbraucht und dadurch keinen geistigen und körperlichen Ausgleich erreicht, alles und jeden in seinem Leben fehl am Platz platziert und sich nicht ausreichend auf seine Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorbereitet, selbst wenn er weltlichen Luxus besitzt. Dieses Ergebnis wird deutlich, wenn man die Reichen und Berühmten beobachtet, die ihnen gewährten Segnungen missbrauchen und infolgedessen schwere psychische Probleme wie Depressionen, Drogenabhängigkeit und Selbstmordgedanken entwickeln. 18 Al-Kahf, Verse 103-104. Sprich, sollen wir die Gläubigen euch die größten Verlierer hinsichtlich ihrer Taten nennen? Das sind diejenigen, deren Anstrengung im weltlichen Leben vergeblich ist, während sie meinen, dass sie in ihrer Arbeit Gutes tun. Wer Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorcht und die ihm gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt, wird die größte Belohnung dieser Welt erlangen: Seelenfrieden. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 145.
Und wer den Lohn dieser Welt begehrt, dem werden wir davon geben. Wer Allah, dem Erhabenen, gehorcht, sorgt für einen ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand, ordnet alles und jeden in seinem Leben richtig ein und bereitet sich gleichzeitig angemessen auf seine Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vor. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 145. Und wer den Lohn des Jenseits begehrt, dem geben wir ihn. Und die Dankbaren belohnen wir. Um dieses wichtige Ziel zu erreichen, sollte man nach starkem Glauben streben. Starker Glaube ist unerlässlich, da er sicherstellt, dass man in jeder Situation, ob in guten wie in schwierigen Zeiten, dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, treu bleibt. Starker Glaube erlangt man, indem man die klaren Beweise und Belege des heiligen Korans und der Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, begreift und danach handelt. Diese belegen, wie aufrichtiger Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu innerem Frieden in beiden Welten führt. Wer hingegen die islamischen Lehren nicht kennt, wird schwachen Glauben entwickeln. Er wird Allah, dem Erhabenen, leicht ungehorsam sein, wenn seine Wünsche nicht erfüllt werden, da er nicht erkennt, wie das Aufgeben seiner Wünsche und der Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu innerem Frieden in beiden Welten führt. Daher muss man durch das Lernen und Handeln islamischen Wissens Glaubenssicherheit erlangen, um dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, stets treu zu bleiben. Dies beinhaltet den richtigen Umgang mit den Segnungen, die einem gewährt wurden, wie es die islamischen Lehren vorschreiben. Dies gewährleistet inneren Frieden in beiden Welten, indem man einen ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand erreicht und alle und alles in seinem Leben richtig einordnet. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 145. Und wer den Lohn dieser Welt begehrt, dem werden wir davon geben. Und wer den Lohn des Jenseits begehrt, dem werden wir davon geben. Und die Dankbaren belohnen wir. Man darf sich nicht täuschen lassen und glauben, weltliche Güter wie Reichtum und sozialer Status seien ein Zeichen göttlicher Liebe. Allah, der Erhabene, gewährt jedem weltliche Dinge als Prüfung. Kapitel 67 Al-Mulk, Vers 2. Er, der den Tod und das Leben erschaffen hat, um euch zu prüfen, wer von euch in der Tat besser ist. Die Prüfung des Lebens besteht darin, ob man die ihm gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt. Wie bereits erwähnt, mag jemand, der die ihm gewährten Segnungen missbraucht, zwar weltliche Dinge wie Reichtum erlangen, aber nichts Nützliches wie Barmherzigkeit und Seelenfrieden. Kapitel 23 Al-Mu'minen, Verse 55-56. Meinen Sie etwa, dass wir ihnen an Besitz und Kindern Gutes zukommen lassen? Sie begreifen es nicht. Wer hingegen danach strebt, die Prüfung des Lebens zu bestehen, indem er Allah, dem Erhabenen, Dankbarkeit zeigt und die Segnungen, die er ihm gewährt hat, richtig nutzt, wird in beiden Welten Gnade, Segen und Seelenfrieden erlangen. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 145. Und wer den Lohn dieser Welt begehrt, dem geben wir davon. Und wer den Lohn des Jenseits begehrt, dem geben wir davon. Und die Dankbaren belohnen wir. Darüber hinaus ist es Teil der unendlichen Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, dass er Seelenfrieden in beiden Welten auf eine einzige Sache gelegt hat, den richtigen Umgang mit den Segnungen, die einem gemäß den Lehren des Islam gewährt wurden. Er hätte das Erreichen von Seelenfrieden in dieser Welt mit anderen Verhaltensregeln verknüpfen können, als das Erreichen von Seelenfrieden im Jenseits. Dies hätte den Menschen gezwungen, sich zwischen Seelenfrieden in dieser Welt und Seelenfrieden im Jenseits zu entscheiden. Das heißt, er wäre nicht in der Lage gewesen, Seelenfrieden in beiden Welten zu erlangen. Er wäre gezwungen gewesen, den Seelenfrieden in der einen Welt zu opfern, um Seelenfrieden in der anderen Welt zu erlangen. Man darf sich daher nicht täuschen lassen und glauben, Seelenfrieden im Jenseits zu erlangen bedeutet, den Seelenfrieden in dieser Welt zu opfern. Wer diese Wahrheit nicht versteht, wird die Vorbereitung auf das Jenseits leicht vernachlässigen, aus Angst, in dieser Welt keinen Seelenfrieden zu erlangen. Infolgedessen werden sie weder in dieser noch in der nächsten Welt inneren Frieden finden, da sie die ihnen gewährten Segnungen missbrauchen. Man muss diese Falle des Teufels meiden und stattdessen verstehen, dass innerer Frieden in beiden Welten in einer Sache liegt, im aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, indem man die gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt.
Kapitel 3 Eli Imran, Vers 145. Und wer den Lohn dieser Welt begehrt, dem geben wir davon. Und wer den Lohn des Jenseits begehrt, dem geben wir davon. Und die Dankbaren belohnen wir. Dieser Vers zeigt auch, dass Allah, der Erhabene, sowohl die Segnungen dieser Welt als auch die des Jenseits kontrolliert und man daher durch seinen Ungehorsam weder in dieser Welt noch im Jenseits etwas Gutes erlangen wird. Wer Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorcht und die ihm gemäß den islamischen Lehren gewährten Segnungen richtig nutzt, wird feststellen, dass ihm alles, was ihm in dieser und der nächsten Welt gewährt wird, Trost und Frieden bringt. Wer Allah, dem Erhabenen, hingegen ungehorsam ist und die ihm gewährten Segnungen missbraucht, wird feststellen, dass ihm alles, was er besitzt, in beiden Welten zu einer Quelle von Stress, Ärger und Schwierigkeiten wird. Diese beiden Folgen sind unvermeidlich, da Allah, der Erhabene, allein alle Dinge in beiden Welten kontrolliert, einschließlich der spirituellen Herzen der Menschen, der Wohnstätte des Seelenfriedens. Kapitel 53 An-Naim, Vers 43. Und dass er es ist, der einen zum Lachen und Weinen bringt. Allah, der Erhabene, tröstete und beruhigte die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, erneut nach ihrer offensichtlichen Niederlage in der Schlacht von Uhud. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 146. Und wie viele Propheten kämpften mit ihm gegen viele Gelehrte. Doch sie verloren nie ihre Zuversicht aufgrund dessen, was sie auf dem Weg Allahs traf, noch wurden sie schwach oder unterwarfen sich. Und Allah liebt die Standhaften. Wie bereits erwähnt, ist das Zeichen wahren Glaubens an Allah, den Erhabenen, die Standhaftigkeit in seinem Gehorsam in allen Situationen, ob in guten wie in schlechten Zeiten. Tatsächlich sind schwierige Zeiten notwendig, um diejenigen, die Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorchen, von denen zu unterscheiden, die dies nicht tun, da der Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, in guten Zeiten oft nicht so schwer ist wie in schwierigen Zeiten. Kapitel 29 Al-Ankabut, Verse 2-3. Meinen die Menschen etwa, man könne ihnen erlauben zu sagen, wir glauben, ohne sie auf die Probe zu stellen? Doch wir haben gewiss diejenigen vor ihnen auf die Probe gestellt. Und Allah wird gewiss diejenigen entlarven, die die Wahrheit sagen, und gewiss wird er die Lügner entlarven. Man muss daher fest im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verharren und stets wissen, dass er einem schließlich Unterstützung und Erleichterung verschaffen wird. Kapitel 65 Et-Talak, Vers 2. Und wer Allah fürchtet, dem wird er einen Ausweg bereiten. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass diese göttliche Hilfe nicht den Wünschen der Menschen entspricht. Sie erfolgt stets gemäß dem unendlichen Wissen und der Weisheit Allahs, des Erhabenen. Daher erfolgt diese göttliche Hilfe zu dem Zeitpunkt, zu dem es für die Menschen am besten ist, und auf die für sie beste Weise, auch wenn dies für sie nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Man muss daher stets fest im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, verharren, im Wissen, dass einem auf die eine oder andere Weise Seelenfrieden und Erfolg in beiden Welten gewährt werden, ob einem dies nun klar ist oder nicht. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben ermöglichen, und wir werden ihnen ihren Lohn im Jenseits ganz gewiss entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Und Kapitel 3 Eli Imran, Vers 146. Und wie viele Propheten kämpften mit ihm gegen viele Gelehrte. Doch sie verloren nie ihre Zuversicht aufgrund dessen, was sie auf dem Weg Allahs traf, noch wurden sie schwach oder unterwarfen sich. Und Allah liebt die Standhaften. Dieser Vers weist auch auf ein wichtiges Konzept hin, das einem hilft, geduldig zu bleiben. Wenn man auf Schwierigkeiten stößt, sollte man sich daran erinnern, dass viele Menschen vor einem dieselben oder ähnliche Schwierigkeiten erlebt haben. Das Verständnis dieser Realität wird einen ermutigen, geduldig zu bleiben, da man sich daran erinnert, dass Prüfungen in dieser Welt ein Prinzip und eine Realität des Lebens sind, der alle Menschen ausgesetzt waren und bis ans Ende der Zeit ausgesetzt sein werden. Im Allgemeinen bedeutet Geduld, sich nicht über seine Worte oder Taten zu beschweren und fest im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu bleiben und zu glauben, dass er nur das Beste für einen wählt,
auch wenn dies für einen nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 146. Und wie viele Propheten kämpften in der Schlacht und mit ihnen kämpften viele Religionsgelehrte. Dieser Vers zeigt, dass standhafter Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, Glaubenssicherheit erfordert, die durch das Erlangen und Handeln nach göttlichem Wissen erlangt wird. Wie bereits erwähnt, ist starker Glaube unerlässlich, da er sicherstellt, dass man in jeder Situation, ob in guten wie in schwierigen Zeiten, dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, treu bleibt. Starker Glaube erlangt man, indem man die klaren Beweise und Belege des heiligen Koran und der Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, begreift und danach handelt. Diese erklären, wie aufrichtiger Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu innerem Frieden in beiden Welten führt. Wer hingegen die islamischen Lehren ignoriert, wird schwachen Glauben entwickeln. Er wird Allah, dem Erhabenen, leicht ungehorsam sein, wenn seine Wünsche widerlegt werden, da er nicht erkennt, wie das Aufgeben seiner Wünsche und der Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu innerem Frieden in beiden Welten führt. Daher muss man durch das Erlernen und Handeln islamischen Wissens Glaubenssicherheit erlangen, um stets im Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu bleiben. Dazu gehört, die Segnungen, die einem gewährt wurden, gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen. Dies gewährleistet inneren Frieden in beiden Welten, indem man einen ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand erlangt und alle und alles in seinem Leben richtig einordnet. Kapitel 3 Ali Imran, Verse 146 bis 147. Bekämpften viele Gelehrte. Doch sie verloren nie ihre Zuversicht aufgrund dessen, was sie auf dem Weg Allahs traf, noch wurden sie schwach oder unterwarfen sich. Und Allah liebt die Standhaften. Und ihre Worte waren nichts anderes als: Unser Herr, vergib uns unsere Sünden und die Maßlosigkeit in unseren Angelegenheiten, stelle unsere Füße fest auf und schenke uns den Sieg über das ungläubige Volk. Diese Verse verdeutlichen ein wichtiges Prinzip, das von Muslimen oft übersehen wird. Obwohl das Flehen an Allah, den Erhabenen, ein wichtiger Aspekt des Islam ist, ist es wichtig zu verstehen, dass Flehen nur dann wirklich nützlich sind, wenn man gehorsam ist. Denn jedes Flehen im heiligen Koran wie dieses und die in den etablierten Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, gehen mit Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, einher. Darüber hinaus wurde jedes Flehen im heiligen Koran von jemandem verrichtet, der sich dem Gehorsam verschrieben hatte. Diese Menschen bemühten sich ihr Leben lang, die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefiel. Dies zeigt, wie wichtig es ist zu verstehen, dass Flehen nur dann wirklich wirksam sind, wenn sie mit Gehorsam verbunden sind. Leider haben viele Muslime eine nachlässige Haltung angenommen. Sie sind zwar gut im Flehen, gehorchen Allah, dem Erhabenen, aber nicht in der Praxis. Das liegt daran, dass das Flehen an Allah, den Erhabenen, nur minimale Energie und Zeit erfordert und keine anderen Ressourcen wie etwa Reichtum. Aus den Lehren des Islam und dem Leben des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geht klar hervor, dass Flehen durch Taten des Gehorsams unterstützt werden müssen, um wirksam zu sein. Jeder Schritt im Leben des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und im Leben seiner Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, zeigt klar, wie sie Allah, dem Erhabenen, körperlich gehorchten, indem sie die ihnen gewährten Segnungen richtig nutzten, wie es in den Lehren des Islam dargelegt ist. Sie flehten nie nur um Erleichterung oder Sieg und weigerten sich dabei, auf eine Weise zu handeln, die Allah, dem Erhabenen, gefiel. Ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 3499 zeigt klar, dass zwei besondere Zeiten innerhalb des Tages, zu denen ein Flehen von Allah, dem Erhabenen, positiv beantwortet wird, beide mit Taten des Gehorsams verbunden sind. Das erste Mal ist direkt nach den Pflichtgebeten und das zweite Mal in der letzten Nachthälfte, wenn das freiwillige Nachtgebet verrichtet wird. Darüber hinaus zeigen die folgenden Verse deutlich, dass Bittgebete durch Gehorsam unterstützt werden müssen, um vollständig und wirksam zu sein. Kapitel 35 Fatir, Vers 10.
Zu ihm steigt die gute Rede empor, und rechtschaffene Taten erheben sie. Und Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 186. Wahrlich, ich bin nahe. Ich erhöre das Flehen des Bittstellers, wenn er mich anruft. So sollen sie mir gehorchen und an mich glauben, auf dass sie recht geleitet werden. Das Unverständnis, dass Bittgebete durch körperliche Gehorsamsbekundungen gegenüber Allah, dem Erhabenen, unterstützt werden müssen, ist ein Hauptgrund dafür, dass sich der Zustand der Muslime nicht positiv verändert. Denn um eine positive Veränderung in ihrem Leben herbeizuführen, müssen Absichten, Worte und Taten geändert werden. Kapitel 13 Arad, Vers 11. Wahrlich, Allah wird den Zustand eines Volkes nicht ändern, bis sie das ändern, was in ihnen selbst ist. Darüber hinaus muss man die vorhandenen Ressourcen, wie beispielsweise die eigene Energie, nutzen, um positive Veränderungen im eigenen Leben herbeizuführen, und darf sich nicht allein auf Bittgebete verlassen. Beispielsweise muss eine Person, die mit Eheproblemen konfrontiert ist, praktische Schritte zur Lösung der Probleme unternehmen und diese mit Bittgebeten an Allah, den Erhabenen, verbinden. Man darf nicht faul sein, indem man praktische Schritte zur Lösung der Probleme vermeidet und sich nur auf Bittgebete an Allah, den Erhabenen, verlässt. Wie bereits erläutert, widerspricht diese passive und falsche Haltung den Lehren des Islam. Wie Vers 148 zeigt, erlangt man nur dann inneren Frieden in beiden Welten, wenn man seine Bittgebete und sein mündliches Glaubensbekenntnis an Allah, den Erhabenen, durch physischen Gehorsam unterstützt und die ihm gemäß den islamischen Lehren gewährten Segnungen nutzt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 148. So gab ihnen Allah den Lohn dieser Welt und den schönen Lohn des Jenseits. Und Allah liebt die, die Gutes tun. Wie dieser Vers zeigt, ist die Belohnung in dieser Welt nur dann gut, wenn man sie, wie zum Beispiel Reichtum, richtig einsetzt, wie es die islamischen Lehren vorschreiben. Wer sie missbraucht, wird weder in dieser noch in der nächsten Welt davon profitieren, da sie in beiden Welten zu einer Quelle von Stress wird. Die Belohnung im Jenseits hingegen ist immer gut, da die Segnungen des Jenseits nicht missbraucht werden können. Darüber hinaus ist es wichtig zu beachten, dass die Liebe Allahs, des Erhabenen, denen zuteil wird, die Gutes tun. Dieses Gute erfordert praktischen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, indem man die Segnungen, die einem gewährt wurden, gemäß den islamischen Lehren korrekt nutzt und geht daher über ein verbales Glaubensbekenntnis zu Allah, dem Erhabenen, hinaus. Da das in diesem Vers erwähnte Gute in keiner Weise begrenzt ist, gibt es keine Ausreden, Gutes nicht zu tun. Es hängt nicht davon ab, wie viele weltliche Güter man besitzt, sondern davon, wie man diese Güter nutzt. Daher kann jeder Mensch die Liebe Allahs, des Erhabenen, erlangen, indem er Gutes tut, unabhängig davon, wie viele oder wenige weltliche Güter er besitzt, indem er sie gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 148. Und Allah liebt die, die Gutes tun. Über 500 kostenlose E-Books, Hörbücher, Infografiken, Podcasts und Blogs auf unserer Website verfügbar: www.shaykhpot.com